So, haben alles, hoffe ich mal. Und damit, yo Leute, was geht? Und herzlich willkommen aus Bangalore, India. Last day, also was heißt, also ja, doch letzter Tag. Für mich geht es jetzt zum Flughafen. Bin jetzt 6 Tage hier gewesen in Bangalore. Hat mir ganz gut gefallen, bin aber auch froh, dass es jetzt weitergeht. Also ist eigentlich eine coole Stadt, kann man sich mal angucken. Aber auch sehr stressig, viel Verkehr. Trotzdem viele nette Leute hier kennengelernt. Und es geht auch noch mit Indien weiter. Ihr habt es wahrscheinlich schon gelesen am Titel. Wir fliegen heute. Air India. Finde ich super spannend. Ich bin mal gespannt, was da auf mich zukommt. Es gibt einige Flight Reports von Air India, wo Leute halt so die Business Class getestet haben oder auch Economy. Und die haben da so schlecht abgeschnitten, also die Airline. Deswegen dachte ich mir, das muss ich doch eigentlich auch mal auschecken. Wir fliegen heute auch Business Class. Es geht einmal hier von Bangalore nach Delhi und von Delhi dann nach Denpasar auf Bali, Indonesien. Genau, ich bin mal total gespannt, was da auf mich zukommt, weil bis jetzt die schlechteste Business Class hatten wir ja bei Air Asia. Und ich muss auch sagen, Air India hat sicherlich viele relativ alte Flugzeuge, die super veraltet sind und wo vielleicht dann die Business Class nicht so dolle ist. Ich bin gespannt, was ich heute erwische, weil man muss sagen, Indien ist ja schon ziemlich im Aufschwung und auch Air India haben laut meiner Quelle über 400, das muss man sich mal vorstellen, 400 neue Flugzeuge geordert, darunter auch viele A350, mit dem Ding bin ich ja auch hier hingeflogen mit Lufthansa. Und da sieht die Business Class und die haben glaube ich sogar auch eine First in einigen Flugzeugen wirklich nicht schlecht aus. Also wir schauen mal. Also Leute, auschecken hier im Shangri-La. Chilliges Hotel gewesen, 130 € pro Nacht, 5-Sterne-Hotel mit allem drum und dran. Kostet sonst gerne mal in Europa das 5-fache. Deswegen, ja, das kann man hier dann auch mal nutzen, ne? So, dann wollen wir mal zum Flughafen fahren, Leute. Bevor ich wieder vergesse, den Flug habe ich übrigens mit Meilen gebucht. 35.000 Meilen für so einen ungefähr jetzt 10-Stunden-Flug mit Zwischenstopp halt in Delhi plus 70 € Steuern. Ja, bin mal gespannt, ne? Klang für mich wie ein guter Deal, weil sonst hätte ich 1.400 € bezahlt. Und das wollte ich für meinen ersten Air India-Flug jetzt nicht ausgeben. Schaut mal hier, ist gerade schulfrei. Haben alle irgendwelche Uniformen an. Da sieht ja lässig aus. So, ich bin angekommen in Bangalore Airport Terminal 2. Als ich angekommen bin, habe ich das ja gar nicht irgendwie so wahrgenommen. Schaut euch das mal an hier. Wow, oder? Das sieht doch mal echt geil aus. Auf dem Hinflug habe ich leider meine Jacke im Flugzeug vergessen und die meinten, ich kann die jetzt hier abholen. Mal gucken, ob das was wird. Und dann sind wir auch schon drin. Ich bin echt begeistert von dem Flughafen. Jetzt muss ich mal kurz hier zum Air India Schalter. Okay Leute, Security Check geschafft. Ich muss sagen, die Inder nehmen das wirklich verdammt ernst. Also das war der schwierigste Security Check meines Lebens. Ich musste alles rausräumen, mein ganzes Equipment. Dann haben die irgendwelche Notizen gemacht. Das habe ich noch nie erlebt. Aber hat geklappt. So, und jetzt schaut mal hier. Hier haben wir die Invitation für die Business Class Lounge. Also ich muss sagen, mein Air India Erlebnis bis jetzt hier am Flughafen wirklich richtig gut. Und dass der Flughafen so modern ist und hier überall diese Bäume auch stehen und schaut euch mal die Decke an. Hätte ich jetzt auch nicht gedacht. Man muss wahrscheinlich sagen, das ist der modernste Flughafen ganz Indiens. Bangalore ist ja auch die Stadt oder die modernste Stadt. Aber Indien baut gerade über 20 weitere neue Flughäfen. Allein davon 2 in Bangalore. So Leute, welcome. Air India Business Lounge. Ey, ist schon wirklich geil hier. Schaut euch das mal an. Hallo. How are you? It's okay? Yeah, yeah. Very nice lounge by the way. Okay. Okay, thank you. So, ich darf hier sogar filmen. Schaut mal, hier kann man auch noch sitzen. Kann man noch mal rausgucken. Und jetzt zeige ich euch mal meinen Platz hier. Freuen sich ja auch für Werbung, ne? So, und zwar sitze ich hier. Zack. Hab mir hier gerade schon ein bisschen was vom Buffet geholt. Und es gibt hier tatsächlich so ein à la carte Menü mit tollen Sachen. Und ich bestelle jetzt hier gleich, glaube ich, mal so eine, hier die Asian Wraps. Und da vorne kann man das dann bestellen und da ist auch eine Bar. Bevor wir das jetzt machen, wollte ich euch aber noch was erzählen. Und zwar, wie man ganz einfach Geld sparen kann, was man dann eventuell für Reisen wiederum ausgeben kann. Und da kommt mein neuer Partner RemindMe ins Spiel. Bin übrigens gut auf Bali angekommen. Für alle, die ihre eigenen 4 Wände haben, ist das jetzt sehr interessant. RemindMe übernimmt für euch automatisch den jährlichen Strom- und oder Gaswechsel. Ihr spart Zeit und Aufwand und vor allem Geld und es ist für euch komplett kostenlos. Wie man jährlich mehrere 100 € sparen kann, mit dem man dann, also ich würde euch so einen Reisetrip empfehlen, ist immer cool. Das zeige ich euch mal kurz. Ich bin hier auf remind.me und wir machen das jetzt mal hier für Strom. Ich wohne in einer Wohnung und prüfe jetzt mal mein Sparpotenzial und ich bin aktuell bei Vattenfall. So,
weiter geht's. Dann erstellt ihr euch hier eben ein Konto mit eurer E-Mail. Einmal Mail bestätigen und dann sollte in wenigen Minuten euer Angebot quasi vorliegen. Und ihr seht dann natürlich auch, wie viel ihr sparen könnt. Keine Sorge, das ist natürlich alles super sicher und seriös, da RemindMe nur mit vertrauenswürdigen Anbietern zusammenarbeitet. Es gibt auch keinen Haken, das ist für euch wirklich kostenlos, also ihr müsst RemindMe kein Geld bezahlen. Und auch zukünftig müsst ihr euch um nichts kümmern, weil RemindMe wechselt euch immer in den besten Tarif. Und das völlig automatisch. Also klickt doch mal ganz schnell auf den ersten Link oben in der Videobeschreibung, gebt eure Daten ein und checkt, wie viel ihr ab jetzt sparen könnt und das dann bitte in einen Kurztrip oder auch eine lange Reise investieren könnt. Was mir noch wichtig war, hier die Luftballons, ich weiß auch nicht, die haben die mir hier aufs Zimmer gestellt, das wollte ich nur kurz sagen, weil die waren gerade die ganze Zeit im Hintergrund. So, wir skippen jetzt wieder nach Indien. So, jetzt haben wir hier ein paar Frühlingsrollen und noch ein Cappuccino bestellt. Ich denke mal, das reicht mir auch, weil wir müssen ja auch ein bisschen das Essen im Flieger probieren, ne? Da bin ich mal gespannt. Alter Leute, das ist einfach hier die Toilette, also wenn man hier auf Klo geht, kriegt man so eine Kabine mit Dusche. Schon krass, ne? Und eine Sache, ich sag das ja manchmal, hier zum Beispiel, ich hatte jetzt noch ein bisschen Bargeld, viele Leute in Indien verdienen halt auch nicht so gut. Deswegen ist es immer wichtig, auch mal Trinkgeld zu geben. Ich mache das jetzt nicht, um irgendwie hier im Video gut dazustehen, sondern einfach als Message und kleine Remembering, weil sonst halte ich da logischerweise nie die Kamera drauf, aber ist immer cool. Bye. Und dann ging es auch schon los im Airbus A320 auf Kurzstrecke von Bangalore nach Delhi. Vorne in der Business Class gibt es 2 Plätze jeweils nebeneinander. Man hat super viel Beinfreiheit. Mein Rucksack hat easy vor mich gepasst. Ich hatte eine sympathische Amerikanerin neben mir sitzen, mit der ich mich gut unterhalten konnte. Und das kleine Essen, was ihr später sehen werdet, war auch lecker. Ach so, und bevor ich es vergesse, das ist nicht das letzte Video, was aus Indien kommt. So Leute, mittlerweile angekommen in Delhi. Boah, so langsam geht's mir auf den Sack, ey. Ich musste jetzt schon wieder durch den Security-Check und irgendwie wird man dann die ganze Zeit nur ignoriert und keine Ahnung, das hat wieder ewig gedauert. Ich habe jetzt auch wieder nur noch 10 Minuten, dann ist schon Boarding für meinen nächsten Flug, aber egal. Ah, schaut mal, hier steht's jetzt. Bali, Gate 7. 11 Minuten. Scheiße. Der Flughafen ist zwar jetzt nicht so crazy wie der in Bangalore, aber ist auch gar nicht schlecht. Aber ich habe jetzt keine Zeit, mich hier groß umzugucken. So Leute, ich bin drin. Sorry, ich musste alles gerade mit Handy filmen, weil es doch ein bisschen hektisch wurde. Aber ich habe es geschafft. Das hier ist jetzt die Business Class 9. Und hier kann ich jetzt hoffentlich ohne Probleme auf meinen Platz. Ich bin jetzt wirklich mal gespannt, was wir da für eine Maschine erwischen. Ist ja eine Boeing 787. Wenn ich Glück habe, ist es die neue Bestuhlung. Ich glaube aber nicht. Aber egal. Wird bestimmt trotzdem ganz witzig. Thank you. Yeah, this is so this enter it. Hello. So Leute, da sind wir. 3A hier. Ja. Ja Oma, bin froh, dass ich dich jetzt schnell erreicht habe. Ich muss jetzt auflegen, weil wir müssen ja unsere Handys in meinen Flugmodus machen, wenn man losfliegt. Und es geht jetzt los. Okay, liebe Grüße. Ciao. So Leute, was geht? Da bin ich. Hab gerade noch kurz mit meiner Oma telefoniert. Die denkt sich auch, was ist mit dem eigentlich verkehrt? Jetzt war ein paar Tage in Indien und jetzt geht's weiter. Ich habe es ja gerade schon kommuniziert. Wir haben hier leider die alte Maschine erwischt. Aber es ist richtig Air India, wie man es sich vorstellt. Ich hoffe, ich habe keinen neben mir sitzen. Aber ich denke, es kommt keiner mehr. Ich habe jetzt hier auch schon mein Amenity-Ticket bekommen. Komm, gucken wir mal direkt rein, oder? Ist fast wie bei Lufthansa, so ein Koffer. Nur die Qualität ist ein bisschen schlechter, aber trotzdem geil. Was haben sie denn hier drin? Das ist quasi so ein Welcome-Gruß. Oh, warte. Nicht hinfallen. Und dann haben wir hier eine Schlafmaske und Air India Socken. Ey, das ist doch crazy. Wer kann schon behaupten, dass er Air India Socks hat? Und ein zweites Amenity-Ticket habe ich auch noch bekommen. Das verlose ich, kommentiert einfach irgendwas. Dann kriegt ihr das von mir, schreibt euren Instagram-Namen dazu und kriegt auch einen Rucksack von meiner Marke. Auch noch oben drauf. Also der haut mich jetzt noch nicht vom Sockel.
dieser Saft. Schmeckt irgendwie nach Milch mit Cranberry. Und das hier sind die Kopfhörer. Noise Cancelling. Ja, machen einen vernünftigen Eindruck. Wir rollen jetzt sofort los. 7 Stunden 30 dauert's. Dann landen wir hier in Denpasar auf Bali. Erste Mal in meinem Leben, dass ich da bin. Ich bin schon ganz gespannt, habe viel Cooles geplant und ich glaube, das wird auch wieder eine geile Sache. So, jetzt kommt jemand. Und dann hieß es auch schon Takeoff, auf nach Bali. Wundert euch übrigens nicht, die Scheiben waren extrem milchig und so ein bisschen verdreckt, deswegen sieht das alles so komisch aus. So Leute, ich habe ja noch eine Sitznachbarin bekommen, die ist gerade auf Toilette. Wir sind auf jeden Fall jetzt gerade gestartet. Ich muss sagen, ja, ist ein bisschen wie Saudi, als ich damals nach Pakistan geflogen bin. Ich meine, es ist natürlich alles sehr veraltet, aber trotzdem hat man Platz. Ich bin jetzt mal gespannt aufs Essen gleich. Und das hier ist sogar meine Flight Map hier. Essen geht los. Ich blende euch hier einmal das Menü ein. Wen es interessiert, könnt ihr einfach kurz Pause machen. Ansonsten gab es für mich hier so ein bisschen Chicken mit Kartoffeln und Brokkoli. Und dazu Brot. Wobei zum Brot muss ich sagen, das war nicht so gut. War mega gefroren irgendwie. Der Nachtisch fand ich auch sehr interessant, weil ich erst dachte, die hätten vergessen, die Alufolie da richtig runterzuziehen. Aber das gehörte wohl dazu. Nachtisch und Salat haben mich jetzt nicht so umgehauen. Der Hauptgang war aber super lecker. Dann wie immer noch das obligatorische Bierchen. In diesem Fall war es ein Heineken. Und als kleines Dessert dann diese Käseplatte. Ja, die war in Ordnung. Leute, bevor ich mich jetzt hinlege, muss ich euch natürlich noch eben die Toilette zeigen. Die ist hier, ja, ziemlich klein, aber ist okay. Bisschen Seife am Start, noch mehr Seife, Air India Seife. Und zack, wieder zurück auf den Platz. Ich muss sagen, das Essen hat mir echt gut gefallen. Hatte auf jeden Fall schon ein schlechteres Business-Class-Essen. Wir haben jetzt 1:15 Uhr indischer Zeit und wir landen auch schon in 4 Stunden 15. Also der Flug geht ja insgesamt so ungefähr 7 Stunden. Wir sind hier gerade, schaut mal, so auf Höhe Bangkok gleich. Ne? Ja, nach Thailand geht es diesmal nicht, aber ist auch nicht schlimm, da war ja schon ein paar Mal. Ich versuche jetzt auf jeden Fall ein bisschen Schlaf zu bekommen, damit ich nicht ganz so im Arsch bin. Mal gucken, ob das klappt. Meine Nachbarin schläft schon. Fast alle schlafen hier schon. Und da kann man den Sitz jetzt verstellen. Das machen wir mal. So und zack, da liege ich auch schon. Naja, also um ehrlich zu sein, ich bin ja so 1,80. Hier drauf passen tue ich nicht ganz. Also ich muss meine Füße einziehen, aber egal. Ist trotzdem, also ich will mich nicht beschweren. 35.000 Meilen und 70 Euro finde ich in Ordnung. Guter Deal. Jetzt setze ich noch meine Air India Schlafmaske auf und dann geht's ins Land der Träume. Einen Bug habe ich entdeckt. Ich glaube, das haben die Piloten vergessen oder die haben einfach vergessen, die Zieldestination einzustellen. Wir haben als Start und als Ziel Delhi und deswegen, warte, wir sind seit 1353 Meilen unterwegs und auch in 1300 oder 2118 Kilometer da. Delhi zu Delhi. Und eine Sache, die ich nicht ganz verstehe, man kann leider die Fensterblenden nicht runter machen. Oder das ist irgendwie kaputt oder so? Keine Ahnung. Endlich angekommen. Erstmal in Bali. Ja, Klima wie in Thailand. Ziemlich feucht. Sieht doch ganz schön aus. Und damit einen wunderschönen guten Morgen, Leute. Aus? Wow.
Bali in Indonesien. Ich bin hier aktuell im Conrad Hotel, hier bin ich jetzt erstmal untergekommen für die nächsten Tage. Von Bali wird aber sicherlich auch das eine oder andere Video kommen, auch ein bisschen Hotel abchecken werde ich hier schon machen. Ich bin ja auch zum ersten Mal hier, aber ich wollte jetzt gerade nochmal hier mit diesem schönen Ausblick ein kleines Fazit ziehen zu Air India. Ich muss sagen, dass ich eigentlich nichts Schlechtes sagen kann. Ich bin jetzt auch nicht mit den höchsten Erwartungen rangegangen. Ich war mir auch schon ziemlich sicher, dass ich vermutlich in der alten Business Class lande, die man halt auch aus diesen ganzen Bad Flight Trips Reports kennt. Klar, diese 222-Bestuhlung in Business Class ist immer so, also dann hat man halt wirklich keine Privatsphäre, weil trotzdem neben einem jemand sitzt. In meinem Fall saß da ja auch eine wirklich nette Dame, mit der habe ich mich auch hin und wieder unterhalten, nur ich wollte die auch nicht so irgendwie mit. Das war immer dann ein bisschen schwierig halt zu filmen, habt ihr glaube ich gemerkt, weil ich will da auch niemanden stören. Es gibt Leute, die zahlen da viel Kohle für und denen will ich dann keine Kamera in die Fresse halten. Ich konnte ganz gut pennen, es war bequem, klar, alles wie gesagt sehr veraltet. Viele hatten auch halt keine Schuhe an, das ist mir aufgefallen, also die Inder, die fliegen halt alle ohne Schuhe. Also die ziehen die dann direkt aus und dann sitzen die da in barfuß. Da muss man sich dran gewöhnen, dass man dann während des Essens so ein paar nackte Füße da rumflitzen hat. Aber das Essen und der Service war super. Also ich muss sagen, Essen hat mir echt gut geschmeckt. Ich hatte da ja diese Kartoffeln, ein bisschen Chicken, Brokkoli, bisschen Brot. Kann man nichts gegen sagen. Und auch die Crew extrem eingespielt. Da hat alles gesessen, jeder Handgriff. Am Ende ist meine Kamera noch hinter den Sitz gerutscht. Da musste ich den ganzen Sitz auseinanderbauen. Haben sie zack, zack gemacht. Dann hatte ich meine Kamera wieder und konnte hier schön direkt Bali einreisen. Also ich persönlich war sehr zufrieden. Und vor allem der Deal, diese 35.000 Meilen und 70 Euro, fand ich voll okay. Danke fürs Zuschauen, Leute. Abonniert den Kanal, Daumen nach oben wäre geil. Und wir sehen uns die Tage hier aus Bali. Ich muss ein bisschen klarkommen, weil ich habe echt gerade ein bisschen Schwindel wegen den Temperaturen hier. Ich habe jetzt so viel verschiedene Klimazonen, technisch verschiedene Bereiche der Welt besucht. Wird schon, haut rein.